Wer steht jetzt? Komm zu meiner Quelle. Die Bierquelle. Ein Wesen der Finsternis. Wer kann des schon sei? So, gleich mol e paar Watschen, du. Damit es ausgeht. Und, Mann, überzeugt, oder? Ja, wo ich wieder hingucken hatte. Ja, was hast denn da schee? Ein Riesengoaßbock. Oh, tapferer Jüngling. Ich glaab, die erwarten wieder, dass ich die Welt rett. Also wie immer halt. So, dann so, ich muss halt jetzt den Lichtgeist finden, oder? Damit ich meine Köter von mir los werd. Lichtgeist, wo is denn der? Im Wald wahrscheinlich, oder? Okay, Buam, auf in den Wald. 1 coke. You do feel good. Ze gun 1 with and you can. Willst du es wagen? Bleib eine Wahl. Hey, sag du eens, ich werd erpresst von diesem Schnapsgeld. Und was sagt dann? Ein Schattenwesen? Trau dich außer. Der fetzt sich schon. Oha. Drei Stück, oder was? Ja, ja, Schattenwesen. Hab ich jetzt aufgelegt? Ja. Komm, reinhauen. Du triffst schon. Oh, da hab ich noch einen Boy. Oh, Scheiße. Ich hab mich ausgeknockt. Also, ein bissel mit Taktik. Jawohl. Ey, der fetzt schön. Aber Runde 2. Geh nicht da und. Alter, boah, ey. Mein Gott. Also muss, das haut dich ganz so hin, wie er meint. Oder muss ich alle drei treffen? War das der Plan? Jawohl. Aber Schnapsgeld, dann sag ich dir gleich. Ich kämpf lieber mit Schwert und Schild. Is eh mein Geschmack. Alter, was soll denn do? Ein Lichtgeist. Trifft dich ganz gut. Die hab ich eh schon gesucht. Das hab ich jetzt net die ganze Karte, oder was? Wollt ich noch ablaufen? Ja, bloß net. So, jetzt hol ich die Schattenkäfer. Also irgendwo such ich immer, gell? Die Schattenkäfer, und wie viel? Alle. Bei Schattenkäfer. Werter Schattenkäfer. War das ein Schattenkäfer? Kann sein, oder? Ja, gut, die Schnauze doch. Ja, super. Wobei, da komm ich hin, warte mal. Geht das so? Das ist der Vorteil, gell? Der Wolf braucht keinen Schlüssel. Alter, zwei mehr. Aber da komm ich, warte mal. Ich glaub, da ist noch ein Weg, oder? Also hier, du. Da, wo ich die Lampe gekriegt hab. Ihr Käferleiden, was hat's denn? Bei uns sind die drin. Wer ist hier? Pass auf, die zwo wieder. Und eine Belohnung. Überzeugt das gar nicht. Da geh ich gleich wieder. Ja, pass auf, da hinten hab ich gesäubert. Von den Käfer. Howdy, oben du. Ah ja, do bin ich überhaupt kein Sinn, gell? Hätt er schon gekriegt. Wer bläht do? Mein Flaschengeist? Warum ich dann? Ja, dort im Wäldchen, wie schaut's do aus? Nimmer so schön wie zuletzt. Aber do hab ich, wart einmal. Is do noch einer? Jetzt hab ich schon ein Haus, der will plumpsen. Probieren wir aus. Überzeugt der wenig. Da wollt ich ja schon mal. Aber er hat mir verraten, wie ich weiterkomm. Was warst denn du? Nicht in den Nebel, das weiß ich schon. Weil das auf juckt. Abir wie gehn mit ummi? Ja, super, tschüss, du dumme Sau. Da hat er mich ins Verderben gestürzt. Pass auf, gleich muss ich wieder speichern. Ihr Käferlein, wo seid's denn? So, dann fehlen mir noch vier Stück, oder? Da bin ich voll. Ja, super, schön. Dieser Depp. Oh, Scheiße. Der muss noch flott sein. Die Käferlein, wo seid's denn? So, dann, wo ist das drum? Weiß ich nicht. Aber die hab ich. Pass auf, die letzten zwei sind da hinten. Dann reicht's aber. Wo will ich dort? Eine Rauferei wird zwischendurch. Kuckuck, geht mit um. So ist schöner. Das ist der Linke. Der mit alle drei vor mir trifft. Aber das ist es. Ja gut, Twilight Princess ist ein bissel abgespaceder als Ocarina of Time. Da war der Papagei. Kee verleiden, wo sed ihr? Aber bei Zelda rennt immer jeden Platz um, okay? Ja, pass auf. Hier bin ich aber voll. Und? Mensch, wir haben da einen Großteil, wo steht? Ja gut, zumindest schaut er wieder aus wie der Link. So, bin ich wieder der auserwählte Depp, der jeden blöd mache darf.